Liebe Freunde, morgen feiern wir das Fest der unbefleckten Empfängnis Mariens und so wollen wir uns heute mit einem sehr bekannten Gebet an die Gottesmutter Maria wenden. Sei gegrüßt, o Königin, Mutter der Barmherzigkeit, unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung sei gegrüßt. Zu dir rufen wir, verbannte Kinder Evers, zu dir seufzen wir, trauernd und weinend in diesem Tal der Tränen. Woll an, denn unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen uns zu und nach diesem Elend zeige uns Jesus die gebenedeite Frucht deines Leibes. O gütige, o milde, o süße Jungfrau Maria.